Yo Leute, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video an einem Donnerstag, was sehr verwunderlich ist, ne? Donnerstag ist eigentlich nicht so das Coole, um ein Video zu machen, denn da habe ich immer lange Schule. Ja, was spielen wir überhaupt? Wir spielen Train Sim World, wie man an Train Sim World 2, wie man an den Zügen sieht. Wir spielen das DLC Rhein-Ruhr-Osten mit der wunderschönen BR 185 5 MRCE im schönen schwarzen Stil. Wir spielen einen Zugdienst und zwar von Wuppertal-Langen. Beginnen Sie einen Pfad eines Erdölzuges von Wuppertal-Langenfeld Rangierbahnhof. Ja, wo wollen wir damit dann überhaupt hin? Das vom Wuppertal-Langenfeld Rangierbahnhof zu Wuppertal-Steinbeck Rangierbahnhof. Was das Ganze bedeutet, werdet ihr gleich sehen. Wir könnten die ganz lange Strecke nehmen, aber die nehme ich nicht. Ich nehme die kurze Strecke hier. Ja, los geht das. Das ist übrigens die Sherman Hill Strecke, eine schöne Strecke, aber ich kann nicht so ganz mit den amerikanischen. Erdöl, Wuppertal, Langenfeld, Rangierbahnhof, Wuppertal, Steinbeck, Wuppertal, Langenfeld, Rangierbahnhof, Wuppertal, Steinbeck, Rangierbahnhof. Hauptschalter auf vorwärts natürlich. Die Bremse ist gelöst. Fahrgasttüren sind sowieso geschlossen. Die Bremsenladen sehe ich auf. Wir haben noch rot. Die ganzen Signalhecklichter. Ja. Wir haben immer noch keine Abfahrt. Warum auch immer. Oh ja, okay, wir können auf jeden Fall schon mal Gas geben. So sieht übrigens unser toller Zug aus. Ja. Warum sind die jetzt hier vorne nur? Ja. Ja. Jawohl. Spitzensignal. Jawohl, jetzt haben wir auch die tollen. Darf ich denn jetzt auch endlich mal abfahren? Wir gucken mal ganz kurz auf die Karte. Das ist mein Zug. Ah, da ist noch einer in dem Gleis. Da müssen wir kurz warten, bis der aus dem Gleis raus ist. Ja, bis wir Abfahrt haben, werde ich das kurz schneiden für euch. So Leute, wir haben auch endlich das grüne Signal, wie man davon sieht. Wir gehen auf 50% Leistung. So. Und ganz, ganz langsam geben wir hier Gas. Okay, wir können Max-Leistung geben. Anders kommen wir hier nicht voran. Ja, so ein Güterzug hat... Warum? Nein, ich kann jetzt nicht. Ich bin gerade am Video aufnehmen. Ich mache das jetzt nicht mit einer Pro-Kamera. Deswegen kann mich Leute anrufen. Wie gesagt, ich mache das über mein Telefon. Jawohl, wir haben es geschafft. Wir haben in 900 Metern wieder ein rotes Signal. Warum ist der Kollege noch nicht aus unserem Gleis raus? Ah, er kreuzt unser Gleis nochmal. Und danach kann es sein... Ah, nee, da fährt er, glaube ich. Ja, wir müssen hier übrigens hin. Also, ist keine lange Strecke, aber es ist für so einen Güterzug doch eine relative Strecke. Ah, by the way, Rhein-Ruhr-Osten bietet euch bis jetzt die einzigste Möglichkeit, bis auf Ruhrsieg Nord Güterzüge zu fahren. Ich habe auch noch andere DLCs, aber dazu später mehr, wenn ich das Spiel nochmal spiele. Jawohl, wir haben auch grünes Signal dort. Mir gefällt das Spiel, es macht Spaß. Warum? Warum ist das nicht an? Okay, ja, gut. Wir sollten uns wieder hinsetzen, damit wir auch nicht zu schnell fahren. Gut. Ich werde das natürlich ein bisschen für euch schneiden, damit... ja. Wo geht's da hin? Kann man kurz gucken. Ah, da geht's ins Nichts. Da geht's irgendwo hier hin. Das gehört einfach nicht zu unserer Strecke. Ja, ich werde das für euch schneiden. 5,2 Kilometer mit so wenig km/h. Das dauert natürlich. So, wir fahren jetzt gleich durch den Bahnhof Wuppertal
Unterarme müsste das hier sein. Hier war ich sogar tatsächlich schon mal. Ich habe mir damals ein DLC geholt, wo ich ja andere Züge drauf habe. Aber nein, es ist nur ein normaler Zug, die hier normalerweise auch fahren. So, von mir aus kann der Zug jetzt mal wieder Gas geben. Ich will hier nämlich nicht anhalten. Ich mag diese Züge, die hier sind. Ich finde die toll. Hier. Der fährt nach Köln sogar. Interessant. Sieht man wahrscheinlich auch nicht alle Tage, dass hier so ein fetter Güterzug durchdonnert. Obwohl wir donnern ja nicht. So sieht übrigens von hinten die Ölwaggons aus. Ich werde das Video heute noch rausbringen, denn morgen habe ich dafür einfach keine Zeit. Es kann sein, dass das Video morgen wieder so spät rauskommt, so wie heute. Denn ja, morgen ist es nie ein guter Tag, wenn ich. Freitags ist nie so mein Lieblingstag. Auch wenn es heißt, dass Wochenende ist. Und Wochenende kann ich viel produzieren, aber das werde ich nicht so viel tun. Denn, na klar, ich will natürlich auch irgendwann auch mal Freizeit haben. Obwohl das ja eigentlich für mich Freizeit ist, Videos produzieren und dabei zocken. Das ist einfach macht Spaß. So, Froschenhals. Ich habe ihn ertrinken, Gott sei Dank. Nein, leider keine Palutenflasche. Was war das jetzt? Auf einmal haben wir unendlich viel km/h. Ich gehe mal wieder ein bisschen runter vom Gas. Es sind noch 3,1 Kilometer. Wie sieht das Ganze übrigens aus? Von außen. Schöne Lokomotive. Schöne ADBs. Oh! Oh, das sieht man natürlich nicht alle Tage. Der war also in Richtung. Es müsste Richtung. Was kann das hier hinten sein? Das hier müsste Wuppertal sein, ne? Das da hinten müsste Wuppertal sein. Ja, Wuppertal Hauptbahnhof, Wuppertal Steinbeck. Sieht man natürlich nicht alle Tage, also zumindest nicht so. Also im Spiel sieht man das nicht so oft. Zumindest nicht hier auf dieser Strecke, dass man von einem Personenzug überholt wird. Ich habe das bis jetzt noch nicht so oft gesehen. Ich fahre echt viel Güterzug. Weil ich liebe Güterzugtransporte. Sie sind so schön lang. Ja, wo könnten wir hier sein? Ich kann nachgucken. Wieso gucke ich denn nicht nach Karte? Ich bin jetzt hier in Wuppertal. Ober- oder Unterarmen? Mal gucken. Wir donnern hier mit 82 km/h durch den Bahnhof durch. Naja. Diese Strecke hier ist. Oh, wir haben. Ach, wieso ist eine Frage? Wieso haben wir in 800 Metern ein rotes Signal? Wieso ist da ein rotes Signal? Ah, weil der Güterzug da wieder in einem Gleis ist. Du sollst aus meinem Gleis raus. Jetzt gerade, wo wir so schön in Fahrt sind. Dabei ist es bis Wuppertal Unterbarmen nicht mehr so lang, aber wir müssen vorher durch den Wuppertaler Hauptbahnhof, was auch ganz toll ist. Ich bin hier tatsächlich schon mal die ganze Strecke von Wuppertal bis Hagen müsste das sein. Ich gucke gerade sehr viel auf die Karte, aber ich weiß, müsste bis Hagen gehen. Hagen Hauptbahnhof, tatsächlich schon mal komplett durchgefahren mit dem Zug. Ich bin aber die Personenzugstrecke gefahren, deswegen bin ich von hier über hier oben lang gefahren. Ah, gut, grünes Signal. Und das andere ist wieder rot in 900 Metern. Das kann nichts mit dem Zwergsignal hier zu tun haben. Das Zwergsignal ist das auch nicht. Oh, wir haben zu viel km/h. Oh, wir sind viel zu schnell. Volle Leistung. Bremsen.
Ah, grünes Signal. Passt. Oh Gott, wir sollen hier sogar halten. Hier? Okay, wir werden ein bisschen zu weit fahren. Achso, wir sollen über einen Ort fahren. Ja, wollte ich doch sagen, wir müssen noch bis Wuppertal. Hauptbahnhof dann. Nicht Hauptbahnhof. Ah, jetzt haben wir wieder 0. Ja, wir haben es geschafft. Wir sind hier tatsächlich richtig. Und ja. Ja, warte, es kommt gerade ein Leitstellenberuf. Ja, wir sind hier tatsächlich doch richtig. Ja, dann hat mein Zugdienst wohl doch funktioniert bis hier. Habe ich mich wohl doch verlesen, dass wir hier doch nicht halten sollen. Habe ich mich doch wohl gelesen. Oh, da kommt nochmal eine schöne Personenzug. Ja, habe ich mich wohl doch verguckt, dass ich hier doch nicht halten muss. Das ist doch toll. Ja, dann würde ich wohl sagen, das war's mit dieser Folge TSW. Lasst gerne ein Like da, wenn ihr wollt. Und ja. Ja, dann würde ich so sagen, das war's. Wie vorhin schon. Und ja, wir haben mal schön unser Zug. Und ich werde jetzt noch ein bisschen was anderes spielen, das Video für euch anstellen. Lasst gerne ein Like da. Abonniert, wenn ihr dürft. Und ja, haut rein und möge die Macht mit euch sein. Ciao.